Seelisch zerstört und gespuckt auf deine Ehre. Dein Hals ist so trocken, ich spucke in deine Kehle. Lauer dir auf wie ein Gepard und überfahre dich dann mit meinem Passat. Die Glocke ist noch ganz frisch wie das Blut, das aus den Großfamilien spritzt. Mit der MP5 wird der Rest gemacht. Ja, es ist die Polizei, die über alles und jeden wacht. Gefunden haben wir deine Drogen. Wolltest nach Mexiko abhauen, doch weit bist du nicht geflogen, kannst dir am Knast jetzt einen bauen. Versteck nicht deine Drogen, denn die Kripo kommt dich holen. Jetzt hast du Pech gehabt, dass SEK jetzt über deine Familie wacht. Sie sind dir immer auf den Fersen. Als Präpper helfen dir da auch nicht deine Konserven. So viel kannst du gar nicht hamstern, bis die Handschellen knistern.